Freunde, ich hab gestern Abend in meinem Handy innen drin unsere Zukunft gesehen und sie strahlt hell. Ich bin gestern auf der Couch gelegen und hab TikTok gescrollt und bin zu einem Livestream gekommen, wo irgendwie so acht ältere russische Damen waren und die haben einfach abwechselnd Karaoke gesungen, so russische Volkslieder. Und eine hat immer so getanzt, die hat sich dann verschiedene Hüte aufgesetzt, die hat auch eine riesen Kaffeetasse gehabt, das warst du, Verena. Und okay, da hab ich mir gedacht, ah ja, so wird's dann mal im Altersheim. Und damit herzlich willkommen, liebe Wellensittiche, zur 21. Folge vom Wellensittich-Stammtisch. Ja, wuhu, der Podcast darf Bier saufen in Amerika. Ja! Jawohl! Endlich! Zeit is geworden. Schön, dass ihr wieder da seid. Schön, dass ihr alle zuhört, dass ihr neu dabei seid, dass ihr immer noch dabei seid, dass ihr wieder dabei seid. Schamt euch, falls ihr was auslassen habt. Wir freuen uns auf jeden Fall über jeden Wellensittich, der uns hier zuhört. Wir sind drei Wellensittiche hier. Hier hocken Tanja. Servus. Dres. Hallo. Und ich bin Vreni. Und damit gebe ich das Wort weiter an meine Freundinnen. Ich hab seit Neuerstem, liebe Wellensittiche, auch den Zugang zum Wellensittich-Stammtisch-Account, zum Instagram-Account. Ich wollt mich da eigentlich raushalten, aber ich wollt ganz dringend die Story aus dem Wildpark Poing posten. Mit die Gers, falls das jemand gesehen hat. Und jetzt halt bin ich da auch drin in dem Account und ich schau ab und zu rein. Und ich hab gesehen, dass mich einer tatsächlich Anita nennt in die DMs da drin. Also geht's noch? Jetzt haben wir schon Anna, Anita, ja danke. Naja, Grüße an die. War ich sauer. Ich muss ja gestehen, Reda, ich weiß nicht, wie es dir geht, aber seit Anja in dem Account drin ist, fühle ich mich ein bisschen kontrolliert. Ja, ich mich auch. Wieso? Das ist wie wenn der Papa mitliest, was wir da treiben. Ja, ihr sollt ja hier keine Bilder von euch in Unterhosen verschicken. Da muss ich drüber schauen. Das war ein Ding unter uns und die Wellensittiche. Und jetzt bist du auch dabei. Ja, es fühlt sich jetzt irgendwie. Ja, also ich kann das sehr gut nachvollziehen. Es freut mich, dass es du gesagt hast. Bei mir geht's ähnlich. Ich kann euch beruhigen, so oft bin ich nicht drin. Gott sei Dank. Aber die Nachricht mit der Anita hab ich gelesen und ich war sauer. Zu Recht. Ja, aber jetzt für alle, die die Story nicht gesehen haben, was ist passiert im Wildpark Poing? Ach so, ich hab die Gers, ich hab kurz überlegen müssen, was. Gorsen. Bitte. Du sagst das schon mehrmals heut und es klingt, also das ist nicht richtig, oder? Es ist falsch. Na, das ist schon richtig. In meinem Dialekt ist das richtig. Echt? Ein Gors, mehrere Gers. Ja? Ich tät Gorsen sagen. Ja. Aber gut, wir vertreten hier ja mehrere Teile Bayerns. Ja, mach dein Ding, Anja. Und selbst wenn nur ich die einzige Person war, die das sagen tät, dann ist es trotzdem mein Dialekt und ihr könnt euch mal ganz Okay, okay, okay. Ich wollt eigentlich grad sagen, dass ich gar nicht gewusst hab, wie es auf Hochdeutsch richtig heißt. Die Geißlein. Ziegen. Na, das sind doch, das ist was anderes. Sind wir jetzt wieder bei der Hirsch-Kuh-Reh-Diskussion? Wir sind bei der Night Light Lobo-Diskussion und ich schaff das ganz kurz mal. Bitte erzähl einfach die Geschichte. Ich kann das nicht. Ich muss das aber wissen, für meinen Bildungsstand. Ich hätt gemeint, Ziegen und Gers sind was anderes. Sind was Unterschiedliches. Echt? Ich hab gemeint, ein Gors ist eine Ziege im Dialekt. Wir werden's rausfinden, liebe Wellensittiche, ganz in der wissenschaftlichen Wissenschaftspodcast-Manier und werden's euch beim nächsten Mal sagen. Ja, das ist peinlich. Das ist genauso peinlich, wie dass ich ungefähr vorletztes Jahr erst rausgefunden hab, dass ein Reh kein Hirsch heirat. Hab ich gewusst, dass das Wort Rehbock existiert? Hab ich gewusst, dass das Wort Hirschkuh existiert? Ja. Hab ich trotzdem gedacht, dass ein Reh einen Hirsch heirat? Ja. Ich glaab, so is das ähnlich. Auf jeden Fall hab ich diesem Tierchen erzählt und eaner e Bildl gezeigt von der Rees, wenn sie beim nächsten Mal umrennen müssen, wenn diese Frau den Wildpark betritt. Haben wir ausgemacht, wurde mit Leckerlis bestätigt, eigeklatscht quasi, okay, abgemacht. Das war schon, das wollt ich unbedingt hochladen, deswegen hab ich mich eingeloggt in diesen Account. Naja, was mich sehr gefreut hat die Woch, war das Feedback von die Wellensittiche zur letzten Folge. Und zwar haben wir ja in der letzten Folge, scham di, wenn du das nicht gehört hast, sofort zurück, erzählt, was wir so seltsame Angewohnheiten an uns festgestellt haben. Und ich fand's sehr, sehr heilend, dass wir damit nicht alloa sind. Es haben mehrere Wellensittiche privat geschrieben, aber auch kommentiert, was sie so für komische Angewohnheiten haben, und da darf ich mal gern was vorlesen. Die Kerki hat zum Beispiel auf Spotify geschrieben: „Ich zahl grundsätzlich Treppen, brauchst da also nix denken, Rees. Und wenn die ungrad san, nimm ich am End zwei Stufen auf einmal, damit's wieder passt.“ Das lieb ich so sehr. Das find ich nur logisch. Ich mach mir die Welt, wie sie mir gefällt. Ja, find ich gut. Voll gut. Dann hat auch noch der Steff kommentiert auf Spotify, dass er nur Primzahlen bei der Lautstärke einstellen tat. Und dass er ja immer schaut, anscheinend ist dieser Drehknopf bei ihm, hat da so einen Strich am Autoradio und er schaut immer, dass der Strich oben ist und stellt dann im Zweifel am Lenkradl Lautstärke um, damit der Strich oben bleiben kann. Das mach ich auch. Nein, echt? Echt? Ja. Okay. Ja, mein Regler hat keinen Strich, aber ich kann mir gut vorstellen, das auch so zu machen, wenn's so wäre. Ich habe so einen generellen Hass auf die Menschheit in mir drin, aber ich find, das ist wieder so was Süßes an der Menschheit, dass so jeder so seine eigenen kleinen Ticks hat und dass man das irgendwie auch keinem erzählt im Normalfall. Und deswegen denkt, man hat nur selber sowas. Das find ich lieb. Ach ja, mir sind an mir selber auch noch ein paar komische Angewohnheiten tatsächlich dann aufgefallen, die ich letztes Mal nicht erzählt hab. Zum Beispiel, dass wenn ich eine Serie schau und wenn ich die mag, dann muss ich, also das ist wie so ein innerer Zwang, dann muss ich alle Schauspieler googeln, wie alt die waren, als das draht worden ist, weil ich möcht das einschätzen können. Weil manchmal so Teenie-Sendungen, da sind dann die Schauspieler trotzdem 25. Und ich will das einfach wissen. Und das hat absolut keinen Mehrwert für mich, aber ich will's wissen. Und dann hock ich immer auf der Couch und sag zu der Person, die grad neben mir sitzt: „Also die Schauspielerin, die ist da schon 37 gewesen. Die ist da 10 Jahre älter als wie der andere.“ Es ist einfach so bescheuert. Naja, und mir ist noch aufgefallen, dass, das ist mir vor allem vorhin auch grad nochmal aufgefallen, weil ich hab halt so Kopfschmerzen und ich hab gestern eine professionelle Zahnreinigung gekriegt. Deswegen hab ich jetzt 24 Stunden lang keinen Kaffee trinken dürfen. Und ein paar Leut unterstellen mir ja Alkoholsucht, aber Freunde, ich kannt jetzt sofort aufhören, für immer Alkohol zu trinken, aber ich kann nicht damit aufhören, Kaffee zu trinken. Ich bin wirklich süchtig. Und ich hab jetzt auch überlegt, ob ich vielleicht deswegen auch so krasse Kopfschmerzen halt hab, weil das der Entzug ist. Aber mir ist aufgefallen, dass ich mich am Abend schon immer extrem auf den Kaffee in der Früh freu. Also es ist für mich ein Grund einzuschlafen. Dass ich da jeden Abend dran denk, wie schön das sein wird, wenn ich in der Früh mein lecker Käffchen trinken werd. Deswegen hab ich gestern ja quasi gar keinen Spaß, gar keine Freude gefühlt einzuschlafen, weil da waren die 24 Stunden noch nicht um dann quasi in der Früh. Also. Aber hast du jetzt mittlerweile schon einen getrunken? Na. Deswegen hab ich schon immer noch starke Schmerzen. Naja. Also ich hab das, wenn ich eine starke Kaffee, ich trink ja eigentlich so nicht viel Kaffee, aber wenn ich so eine Kaffeephase hab und dann keinen mehr trink, dann hab ich auch Mörderkopfweh. Vielleicht ist echt das. Naja. Ich werd mir auf jeden Fall jetzt dann ein lecker Cappuccino reinsaufen. Ja. Freu mich schon. Ach ja, schön. Sind euch noch irgendwelche komischen Angewohnheiten bei euch aufgefallen? Oder Denkweisen? Ja, zum Thema Kaffee, da bin ich gleich bei Klopapier. Ah, das ist die logische Connection, ja. Woher diese Connection, ja? Ich kenn die Connection nur von euch, weil ich trink tatsächlich nicht Kaffee oder selten. Aber I hock gelegentlich mal auf em Klo. Und wenn i bei andere Leit auf em Klo bin oder auf öffentlichen Toiletten und das Klopapier is falsch rum auf der Halterung, das macht mi wahnsinnig. I muss das umdrehen. Aber wie is denn richtig rum für di? Richtig rum is, wenn sie sich's nach vorn abrollt. Ja, find i ja. Also net hinten an der Wand entlang. Es berührt trotzdem die Wand, aber wenn's vorn rangeht, hat ma das Gefühl, dass net so fest die Wand berührt. I weiß net. Das versteh i. Aber i glaub, bei mir geht's net so weit, dass i's umdrehen tät. Ja, doch. Muss sei. Regt mi auf. Hast du noch irgendwas? Find i gut. Na, mir is nix mehr eingefallen, was seltsame Angewohnheiten sind. I hab noch viel drüber nachgedacht, über welche Sachen i a bissel zu viel weiß. Aber und? Was is rausgekommen? Also, i hab dann gedacht, für mei Alter weiß i definitiv zu viel über so Jugendsprache und so Social-Media-Trends und Internet-Trends. Also, da denk i mir manchmal, das is net gut, was hier passiert. Also, i tät sagen, i hab sehr viel unnötiges Meme-Wissen und halt, wie gesagt, auch so Jugendbegriffe und so, da bin i a bissel zu viel drin. Da bin i auch der unangenehme Onkel. Genauso wie bei den Filmen bin i auch da der unangenehme Typ, der a bissel zu viel weiß und dann so zu die Kinder geht mit seinem umdrehten Kappi und dem Skateboard unterm Arm und sagt: „Na, Kids?“ Ja, so fühl i mi da a bissel. Laut unserer Nichte is unserer, naja, wir sind ja alle verwandt, is eh klar. Oder in Bayern. Laut meiner Nichte is unser Podcast übrigens sus. Nur, dass ihr's wisst. Und wenn ihr net wisst, was das heißt, dann müsst ihr halt d'Res fragen und net uns. An der Stelle tät i noch ganz gern auf anderes Wellensittich-Feedback eigeh. Es hat euch ja d'Res in der letzten Folge verzählt, dass sie gern Senf isst und der sie wieder viere richt, wenn sie meint, einen Kater zu haben, den sie ja anscheinend noch nie gehabt hat. Egal. Nach dem Saufen halt. Und das war auch sehr interessant, weil da kamen tatsächlich auch Nachrichten rei von euch. Also die Senfgeschicht, da is was dran auf jeden Fall. Ja, ich sag's ja schon lang. Es hat zum Beispiel der Wolfi auf Spotify kommentiert, dass er auch was zum Thema Wirkung von Senf beitragen kann. Und zwar einer der besten deutschen Eishockeyspieler, der Leon Draisaitl, nutzt Senf während der Spiele proaktiv gegen aufkommende Muskelkrämpfe. Ja. Das find ich spannend. Das is echt weird. Wissen wir jetzt natürlich net, ob's stimmt, aber der Wolfi wird's schon wissen. Elektrolyte, Salze, Magnesium, alles drin. Wir haben auch noch eine DM zu dem Thema gekriegt, vom Andreas, der geschrieben hat, da mit dem Senf hat d'Res recht, ich nemm den auch beim Sport zwecks am Magnesium und Kalium und natürlich auch nach dem Suff. Das is echt brutal. Das hat dein Körper einfach intuitiv gewusst. Du bist wie so ein, ja, mein Körper wie so ein Tier. Ja. Ein Trüffelschwein. Ein Senfschwein. Ja. Ja. Ja, schön. Voll schön. So viel noch dazu. Das freut mich, dass ich da damit nicht allein bin. Aber wie gesagt, ich sag's schon lang, ich empfehle das auch echt jedem. Ja. Der Senf ist einfach der mittelscharfe, aber ja. Nicht, dass jetzt hier jemand auf falsche Gedanken kommt. Gut. Schön. Was war denn sonst noch bei euch in der Woche los? Außer Senf essen. Gut. Das ist sowieso Standard, aber abgesehen vom Senfessen war ich inspiriert von euch jetzt auch endlich am Umdupfen. Ich hab endlich einen Teil von meine Zimmerpflanzen umdupft und vor allem meine Olivenbaum. Ich hab auf dem Balkon zwei Olivenbaum, zwei kleine. Und in dem einer waren in der Erden einfach 10 Engerling drin. Pfui Teufel, aber das musst bitte erklären, was das ist. Also, ja, eigentlich möcht ich das nicht nochmal hören, aber ich sing in meinem Kopf kurz was. Ich erklär's auch gar nicht so gern. Ich fand das nämlich sau eklig. Falls ihr euch jemals gefragt habt, wo Maikäfer herkommen, sie sind, bevor sie fliegen, kleine, eklige, weiße, madenartige Würmer, die in der Erde leben und sich von Wurzeln ernähren. Deswegen ist meinem Olivenbaum auch sehr, sehr schlecht gegangen. Er hat gelbe Bladel gekriegt, er hat Bladel abgeworfen und jetzt hat er neue Erde, die engerlingfrei ist. Und ich hoff, es geht ihm gut. Er hat leider auch einen Radikalschnitt gekriegt. Ich schau ihn grad an, ich seh ihn von da aus. Er schaut sehr traurig aus. Er hat eine freche Kurzhaarfrisur. Und ich sag mal so, es steht ihm nicht. Oh Gott, kann er die hören? Nein, nein, ich glaub, er hört mich nicht. Gut. Oh, oh. Er lässt alle Bladel fallen. Leider. Oh nein. Ah ja. Ja. Na ja. Das wächst schon wieder nach. Die zwo haben mir vor der Aufnahme übrigens auch empfohlen, meine Haare umzutupfen, weil die vorne, alle, die im Videopodcast sehen, die sehen's, die sind vorn so drucken und Theresa hat gesagt, ja, dann tu halt ein bissel Öl eini, aber da sind schon drei Tropfen Öl vorher einigewandert. Und dann wurde mir empfohlen, die vielleicht umzutupfen. Danke dafür. Einmal eine frische Erden. Gerne. Dann geht's einer wieder gut. Ja. Ich probier's. Was war bei dir so los, Ferdi? Ich hab geschreinermeistert mal wieder. Das erste Kastl is fertig. Das war ein Beistelltisch, den hab ich eigentlich bloß noch anstreichen müssen. Der dient jetzt als Pflanzenhocker für meine Zimmerpflanzen im Wohnzimmer. Find ich sehr gut. Schön. Schön. Und ich hab angefangen zu schleifen. Ich mach mich grad dran an eine Glasvitrine fürs Wohnzimmer. Die Regalbredel sind fertig und jetzt am Wochenende kann's passieren, dass da noch weitergeht mit Schleifen und Streichen. Schön. Richtig gut. Und ich hab sehr viel, sehr viel Farb bestellt. Ich hab tatsächlich einen Marathon hinter mir, was Baumarkt und Farbenfachgeschäft betrifft. Kennt ihr euch vorstellen, dass da nicht einen Möbellack gibt in einer gescheiten Farb? Kennt ihr euch das vorstellen? Einzelhandel wollt ich unterstützen. Tut mir leid, das ist mir nicht gelungen. Ich hab jetzt ein großes Packel Farb bestellt. Ich bin gestern an der Filiale von dem Farbladen bei mir daheim vorbeigegangen und dann hab ich an die denken müssen und hab mir gedacht, oh Gott, wir sind einfach zu erwachsen, dass ich jetzt bei einem blöden Farbenladen an Verena denken muss, dass die da nicht diese Farbe haben. Okay. Okay. Naja. Naja, was war bei dir los, Anja? Ja, ich hab's ja vorher schon gesagt eigentlich. Ich war im Wildpark und war da mit meine Freundinnen, mit meine anderen Freundinnen, Grüße, von daheim. Okay. Und die haben teilweise ihre Kinder dabei gehabt, also die, die schon Kinder haben. Und ich hab meine Nichten dabei gehabt und das war sehr schön. Und an dieser Stelle möchte ich mal nochmal, ich hab's ihnen schon persönlich gesagt, aber ich möchte generell einen Respekt an alle Mütter dieser Welt aussprechen. Weil als ich da die zwei Kiddies dabei gehabt hab, hab ich mir wieder gedacht, das ist brutal. Du brauchst eigentlich 10 Händ. Also es reichen nicht zwei. Und daher einfach Respekt an die ganzen Mütter, Respekt an eure 1000 Hände. Ihr macht's das alle super, Bussi. Ihr seid der Wahnsinn. Ja, und ansonsten haben wir uns diese Woche noch einen Traum von uns erfüllt. Und zwar haben wir schon sehr lange davon geträumt, dass wir mal offiziell zusammenarbeiten. Und wir haben tatsächlich jetzt halt unser GbR gegründet, Vegan Podcast. Also, ihr habt uns das quasi ermöglicht. Vielen Dank dafür. Da kann man schon mal klatschen an dieser Stelle. Ja, müssen wir zum Trinken gehen da drauf. Die Wellensittiche träumen ja eh schon davon, dass wir mal Wellensittich-Schwarmtreffen im Spinnradl machen. Vielleicht ist das ein Grund dafür. Wer weiß. Müssen wir uns mal nochmal zusammenschreiben. Weil, wenn man mit einem Podcast auch Geld verdient, dann muss man natürlich das anmelden. So, wisst Bescheid. Wieder was gelernt. Weil man verdient nämlich, diese Frage kommt nämlich, die krieg ich jetzt seit neuestem beim Fortgehen gestellt. Vorher war's ja, wer deine Mallorca-Flüge zahlt. Jetzt halt kommt, verdient man eigentlich was mit dem Podcast? Nein, man verdient nix mit dem Podcast. Also man kriegt da nicht pro Aufruf irgendwas. Man hat eigentlich nur Ausgaben und aufgewendete Zeit. Also eigentlich ist ein Gaudi-Ding. Noch besser jetzt natürlich, wenn wir da auch ein bissel was jetzt von unseren Ausgaben wieder einkriegen durch Sponsoren. Danke dafür. Wir freuen uns da riesig drüber. Merci. In diesem Sinne, Anja, was hast du denn da für ein geiles T-Shirt an? Schön, dass du das bemerkst. Das ist mein neues Strawanzer-Shirt. Strawanzer ist eine boarische Bekleidungsmarke. Die gibt's schon ganz lang. Ich hab das, glaub ich, schon, weiß ich nicht, vor 8 Jahren oder so getragen. Ich kann mich erinnern, dass ich da mal auf Instagram damals Bildl gemacht hab mit einem Strawanzer-Kleid. Und ja, wir lieben die Marke sehr. Das ist gute Qualität, es schaut gut aus und es ist von zwei waschechten Bayern, von einem Geschwisterpaar, von Christoph und der Laura. Und die stecken da wirklich sehr viel Herzblut ein seit Jahren. Und ja, wir freuen uns sehr darüber, dass sie jetzt offizieller Sponsor vom Wellensittich-Stammtisch sind. und eich des hier quasi weiterhin ermöglichen und uns aa. Vielen lieben Dank dafür. Dankeschön. Danke eich. Ja, meine Lieben, wir haben's letzte Mal drüber geredt, über was ihr a bissel zu viel Wissen habt. Heit dät mich interessieren, welche Gegenstände eich denn a bissel zu sehr interessieren im Vergleich zum Rest der Menschheit. Res, was ist das bei dir? Also abgesehen von alle Airbusse da draußen, die sich von mir in Acht nehmen müssen, weil ich sehr großes Interesse an einer hab. An der Stelle auch nochmal liebe Grüße an Antonia, die tatsächlich großes Interesse an Flugzeuge hat. Ja, mei Tourbegleitung Antonia, also mei andere is unser Sepp Verena, aber ich hab aa noch die Antonia. Und wenn wir unterwegs san und es fliegt a Flieger an uns vorbei, dann, oder über uns, dann sagt die mir, welcher Flieger das is und wie gern sie das Modell mag oder net mag. Und das is wirklich, das is Nerdwissen hoch 1000. Also die hilft dir da gewiss weiter in der Partnervermittlung. So viel. Und abgesehen von die Flugzeuge, die mich sehr interessieren, schätz ich, also es geht gar nicht so sehr ums Interesse, aber ich hab einfach überlegt, welche Gegenstände sind mir hier in meiner Wohnung sehr wichtig, wo sich andere Leute vielleicht denken, was ist das überhaupt, brauch ich das? Und auf Platz eins ist bei mir tatsächlich meine Eincremehilfe für den Rücken. Wie alt willst du sein? Ich bin eine Rentnerin im Kopf und im Körper leider auch. Deswegen hab ich, für alle, die nicht wissen, was das ist, das ist so ein rundes Behältnis mit Kugeln drin und du kannst das Behältnis mit Creme füllen und dann tust du es auf einen Stiel und dann kannst du damit den Rücken eincremen. Ist das geil. Und das ist mir sehr wichtig, dieser Gegenstand. Den schätze ich sehr. Ohne den darf ich's nicht machen wollen. Ja. Ja, schön. Ja. Damit hab ich jetzt gar nicht gerechnet, aber es freut mich sehr. Na? Ja. Gut, na. Verena, wissen wir das auch? Hast du einen Gegenstand? Ich möcht nur kurz erwähnen, dass du hier aa echt Gold für den Podcast bist, aa finanziell, weil du ermöglichst uns so viel potenzielle Sponsoren. Wir haben hier einmal Frolic Hundefutter. Ja. Wir haben die Eincremehilfe. Wir haben Händlmaier, Develey, was auch immer, was für Senfmarken. Ja. Ja. Stimmt. Da sind wir bereit. Das stimmt. Dank der Res. Ja, sehr gern. Ihr müsst mir's doch nur sagen. Und wir hätten jetzt theoretisch auch noch Cremes für die Eincremehilfe. Ja, ja. Also irgendjemand wird sich doch da jetzt mal finden. Ah, mich dät Frolic immer noch am meisten freuen, aber gut. Ja, die haben leider überhaupt nicht reagiert. Na, der, schade. Also, naja, aber Pedigree ist sehr stark worden, seitdem du das gedroppt hast. Naja. Ja. Ist auffällig. Werden schon wissen, warum. Frolic gehört wahrscheinlich zu Pedigree, oder? Ich hab keine Ahnung. Das kann schon sein, keine Ahnung. Ich weiß nicht. Und wer dies nicht versteht, scham dich doch, hör doch die alten Folgen. Aber sowas von. Vreni, was ist denn bei dir? Ich interessier mich ein bissel zu viel für Notizbücher. Ich hab grad hier in meinem Regal drüben nachgezahlt. Da stehen auch 12 Notizbücher. Oh, wow. Und in keinem steht was drin. Oh. Ist es so wie am ersten Schultag, dass man sich so richtig freut, dass man jetzt neue Sachen hat und dass man sich vornimmt, dass man das jetzt einschreibt? Ist das dein Notizbuch? Ja. Verstehe. Ich kann an keine Notizbücher vorbeigehen in Geschäften. Also anschauen tu ich's immer, mitnehmen tu ich's manchmal und dann hab ich's halt. Also falls irgendwer Ideen hat, was ich reinschreiben kann, her damit. Aber gibt's da dann also Favoriten? Also magst du gern, wenn ein Datum drinsteht oder so, oder das nicht? Also nicht so kalendermäßig? Also nein, das mag ich nicht. Das mag ich nicht. Also schon, am liebsten mag ich diese Gitterpunkte. Wie ein kariertes Bladel, bloß dass das nicht Linien sind, sondern nur Punkte in die Kastel. Genau. Ja. Dass man's theoretisch nutzen kann, für was man möchte. Theoretisch. Theoretisch, weil ich nutz es ja net. Ja, das is wichtig, wie die Seiten ausschauen, wenn's dann laa im Regal stehen. Ja, es is sehr wichtig. Na, ich lieb das. Und ich lieb aa Stifte. Ich hab mitgekriegt von Eltern in meinem Freundes- und Bekanntenkreis, dass Grundschulkinder und aa Ältere sehr viel diese Tierstifte sammeln. Ja. Die Legami. Die Legami-Stifte, die man aa wegradieren kann und so. Ich hab sehr, sehr, sehr viel Legami-Stifte. Echt? Also jede Grundschülerin kann eibackeln gegen mei Legami-Stiftesammlung. Nur, dass ihr's wisst. Jetzt werden Grundschüler versuchen, bei dir einzubrechen. Kann sei. Ja, denen werden wir jetzt nur erzählen, dass uns Dress zu Valentinstag an Legami-Wellensittich-Anhänger geschenkt hat. Uh, ja, stimmt. Oh, dann ist vorbei. Dann brechen sie in mei Auto aa noch ei, weil da hängt er. Nee. An der Stelle tät ich mich gern beschweren, dass es so Freundessachen immer nur in Zweierpärchen gibt. Das finde ich ist eine Frechheit. Ja, das ist richtig. Ja. Ich hätt uns gern alle drei an Wellensittich gekauft, aber es waren zwei so Wellensittiche mit so Anhängern, die so ineinander passen. Das ist echt gemein. Naja, da haben nur zwei zusammenpasst. Es ist okay für mich. Ja, stimmt. Es gibt aa net so Herzerl-Anhänger zu dritt oder so, gell? Immer nur zu zweit. Na, na. Ja. Ja. Da müssen wir mal hier auch mal ein bisschen über den Tellerrand hinausschauen, gell? Das war schön. Naja. War wichtig. An dieser Stelle möchte ich nur einen kurzen Tipp an die Jugend rausgeben, an die Mädels, weil ich weiß, dass uns da aa ein paar zuhören. Es is meistens net so gesund, wenn man in der Schulzeit nur eine beste Freundin hat und nur mit der ein Herzchen-Anhänger und keine Ahnung was. Macht's das net. Wenn sich die Freundschaft anfühlt wie eine Beziehung, dann ist das ein bissel zu viel und endet oft ganz, ganz bös. Den Tipp möcht ich euch geben. Macht's damit, was wollt. Wir sind jetzt in dem Alter, wo wir Tipps an die Jugend verteilen. Das fühlt sich schlimm an. Ja, ist so. Aber ich hab gestern meinen Fernseher angeschaut und hab mir gedacht, so, jetzt bin ich doppelt so alt wie du. Ich hab den gekriegt, als ich 16 war. Krass. Ja. Naja. Aber ich bin ehrlich gesagt nicht genug interessiert an Fernsehern, um mir einen neuen zu kaufen. Aber an was bist du denn interessiert, Anja? Sag doch mal. Ich bin interessiert, und das ist sehr ungewöhnlich für viele Musiker, weil viele Musiker sagen sowas wie: „Ja, also ich spiel schon seit 20 Jahren Gitarre, aber ich kann keine Noten lesen.“ Und sagen halt, tun halt immer so, als wär Noten irgendwie was Blöds, aber na, Noten sind einer meiner Lebensinhalte. Ich liebe Noten. Ich lieb Notenheftel. Wo ich das letzte Mal in einem großen Musikgeschäft war, habt ihr danach von mir einen Notenhaul gekriegt. Hab ich euch gezeigt, was ich gekauft hab. Und darüber referiert, weil ich mich so gefreut hab. Ich mag Noten so gern. Ich krieg Noten auch sehr gern geschenkt. Wenn man mir da eine Freud machen möcht, dann gern Noten herschenken. Mag ich sehr, sehr gern. Und auch Noten zu lesen, das entspannt mich. Ich hock dann da am Klavier und spiel dann so, muss mich da konzentrieren, einfach nur auf das drauf. Geil. Geil. Lernt's Noten lesen. Aber ich muss noch sagen, bevor ihr hier irgendwelche Gitarrennoten geschenkt kriegt, auf der Gitarre kann ich nur Tablatur lesen. Da freu ich mich ebenso drüber wie über normale, aber kann ich leider nicht auf Gitarre anwenden, die normalen Noten. Nur, dass ihr darüber informiert seid, ist auch wichtig. Ich hoffe, ihr schreibt alle mit, Leute. Es ist wie immer klausurrelevant. Ja. Ich hoffe, ihr seid auch schon nervös vor der ersten großen Klausur. Also, sie kommt. Am 5.9. bei unserem Live-Auftritt. Da werden die Bladel austeilt. Und wehe, jemand schreibt ab. Ja. Das tolerieren wir hier nicht. Schön, dass wir drüber geredet haben. Was auch ein bisschen dazu passt, war die Frage, was denn in eurem Leben generell viel präsenter ist, als wie in die Leben von andere Leut. Höchstwahrscheinlich. Ress, was ist das bei dir? Ich hab ja schon mal erzählt, dass ich sehr intensiv eBay Kleinanzeigen studier vorm Schlafengeh, dass da nochmal nachgeschaut wird, was es Neues gibt bei die verschiedenen Suchbegriffe, die ich grad so auf dem Schirm hab. Und ebenso wird abends vorm Einschlafen nochmal gecheckt, welche neuen Hunde es im Tierheim gibt. Da muss auch nochmal geschaut werden. Ja, das mach ich auch. Ja. Und dann fühl ich mich immer so in den Hund eini. Also ich schau dann das Bildl an, ich weiß nicht, ob euch das auch so geht. So wähl ich zum Beispiel auch Ärzte aus, dass ich mir die Fotos auf der Webseiten anschau und dann spür ich schon, das passt oder das passt nicht. Und so mach ich das bei die Hunde dann auch. Das mach ich nicht. Macht ihr nicht? Na. Na. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Was? Was? Ich hab heit Nacht einen sehr unangenehmen Traum gehabt und der ist mir jetzt grad gekommen. Erzähl. Okay. Ich möcht dazu sagen, dass ich eine Zahnärztin hab. Ja. Und ich hab heit Nacht getraumt. Also ich hab diese Person noch nie in meinem Leben gesehen, aber in meinem Traum war das mein langjähriger Zahnarzt. Und ich hab mit dem rumgemacht. Oh Gott. Im Behandlungsstuhl oder habt ihr euch so getroffen oder was war los? Na, irgendwie waren wir, es war eher so wie ein Krankenhauszimmer, also es macht noch weniger Sinn. Ich weiß nicht. Und in dem ersten Moment war der Kuss schön und dann hab ich nur noch Zunge geschmeckt und dann hätt ich fast gespäm. Im Traum. Ih. Dann hab ich mir gedacht, ja, passt schon. Und dann bin ich gegangen. Naja, das zu dem, was mich nachts beschäftigt. Moving on. Zurück zu schönere Sachen. Süße Hundefotos nämlich. Ja, die schau ich mir da sehr intensiv an. Ich folg also verschiedene Tierschutzorganisationen auf Instagram und dann schau ich da, was noch so Neues gibt und denk mir, oh, der ist süß, oh, der Arme, ich hoff, er findet ein gutes Zuhause. Also da wird auf jeden Fall auch nochmal ordentlich durchbladelt. Und was auch noch durchbladelt wird, ist bei Tätowierer und Tätowiererinnen, denen ich folg, ob die neue Wanna-Dos gepostet haben. Also Wanna-Dos sind quasi Motive, die die von sich aus posten und sagen, hey, das darf's zu einem günstigeren Preis geben, weil da hab ich richtig Bock drauf, das zum Stechen. Wer möcht sich das von mir tätowieren lassen? Und dann schau ich mal, ob da was für mich dabei ist. Das ist so meine Abendroutine, bevor ich schlafen gehe. Verena, was ist bei dir ein bissel präsenter in deinem Leben innen drin als bei andere Leut? Bei mir sind's Postfilialen. Ja, das stimmt. Ihr wisst es eh. Tanja und Andreas kriegen immer sehr viel Sprachnachrichten von mir. Ich fahr grad auf Post. Ich war grad bei der Post. Ich komm grad von der Post. Ja. Ich hab eine Lieblingspostfiliale. Fand Dress schon sehr witzig, der da. Ja. Ich weiß nicht, ich hab irgendwie oft Pakete, die ich auf Post bring. Und die eine Postfiliale ist so eine kleine Espresso-Bar und Blumenladen in einem, das ist winzig. Süß. Und der Mo, der da drin arbeitet, das ist so ein netter Mensch und so eine positive Süßmaus, dass ich immer am allerliebsten dem meine Packel bring, weil da geh ich immer mit guter Laune wieder raus, weil der so nett ist. Süß. Das ist richtig schön. Ja, leider sind seine Öffnungszeiten nicht ganz mit meinem Leben konform, aber wann immer es mir möglich ist, geh ich zu ihm. Nett. Was man dazu noch sagen muss, ist, Verena ist übrigens auch unser Wellensittich der Woche Brieffee. Das heißt, wenn ihr einen Brief gekriegt habt, weil ihr Wellensittich der Woche geworden seid, dann hat den Verena höchstpersönlich zur Post gebracht. Zur Post gebracht. Und auch verpacket. Einfach mal drüber. Ja. Abgeschleckt hat's ihn wahrscheinlich sogar, die Sau. Ja, ja, das Kuvert abgeschleckt. Ja. Da ist meine DNA drauf. Jetzt werd die wer klonen. Ach du Scheiße. Das ist unser Freundin, ihr kriegt's die nicht. Die brauchst du nicht klonen. Rast völlig aus. So nämlich. Anja, was ist in deinem Leben sehr präsent, was andere Leute nicht so interessiert? Ja, bei mir sind's, glaub ich, Partykünstler und Künstlerinnen. Also, ich denk ja selber eher, dass ich zur Mundartszene gehör. Also halt so Dialektmusikszene. Viel Leut ordnen mich aber eher bei der Partymusikszene ein. Mir ist an sich gleich. Und dementsprechend bin ich da oft gebucht auf so Mallorca-Veranstaltungen zum Beispiel. Ich hab ja auch selber schon oft auf Mallorca gespielt und dementsprechend kenn ich da jeden und krieg alles mit. Und da passiert echt voll kranke Scheiße. Das könnt ihr euch nicht vorstellen, was in dem Business abgeht. Und ich mein, für den Rest von Deutschland oder deutschsprachigen Raum ist die Malle-Szene jetzt nicht so groß im Kopf. Also es gibt schon noch andere Musik. Es gibt für mich auch andere Musik. Ich hör auch andere Musik. Ich darf jetzt auch nicht sagen, dass ich eins zu eins Mallorca-Musik immer mach, außer meine Après-Ski-Lieder vielleicht. Aber es ist so präsent in meinem Kopf. Also wirklich, ich weiß alles. Ich weiß auch zu viel. Ich möcht manche Sachen ganz dringend vergessen. Oh, so gleich. Ja. Ja, das zu dem. Aber das liebt meine Freundin Jasmin sehr. Grüße an der Stelle. Weil die ist schon immer Malle Ultra und für die ist das wie Klatschzeitung lesen, wenn sie mit mir redet, weil die ist die einzige Person, der ich da immer die neuesten Sachen erzähl, weil es interessiert sonst auch keinen. Und die hat dann gesagt so, ja, irgendein Artikel kam halt irgendwie im Dezember oder so. Und dann hat sie gesagt, das ist ja schon alter Hut. Das weiß ja ich schon lang. Und sie liebt's sehr. Geil. Schön. Naja, ich würd sagen, wir kommen zu die drei Besten, zu die drei Schlimmsten. Die drei Besten, die drei Schlimmsten. Oh na, leck mich fett in die Fressen geschissen. Und da dad ich heit gern von euch wissen, was sind denn die drei besten versus die drei schlimmsten Kleidungsstücke? Passend zu unserem neuen Sponsor. Therese, was ist das bei dir? Die drei schlimmsten Kleidungsstücke für mich höchstpersönlich sind auf Platz 3 Hoodies ohne Bauchtaschen. Ich find das einfach eine Frechheit. Zu einem Hoodie gehört eine Bauchtaschen dazu. Also, ja, mehr muss man dazu auch nicht sagen. Passt. Auf Platz 2 der schlimmsten Kleidungsstücke für mich sind Strumpfhosen, wo der Zwickel nicht richtig passt. Also der Zwickel ist quasi das Stück Stoff direkt im Schritt. Und wenn das nicht richtig passt, das ist oft bei so Drogeriestrumpfhosen so, die man wahrscheinlich eh bloß ein, zwei Mal anhat, weil die schnell kaputt gingen. Aber die sind oft so ungemütlich dadurch, dass mit dem Zwickel irgendwas nicht stimmt. Das regt mich auf, da kann ich völligst ausrasten. Wo kaufst du deine Strumpfhosen? Warum? Weil ich nur Drogeriestrumpfhosen hab. Und regt dich das da nicht auf mit dem Zwickel? Na, also. Das ist auch nicht bei jeder so, aber ich habe das Gefühl, so jede Fünfte. Echt? Ist dann ungemütlich. Also hier sehr, sehr leider unbezahlte Werbung an der Stelle. Ich hab immer die Strumpfhosen von Nur die. Und die find ich super. Rein optisch. Ja. Und auch vom Sitz her hätte ich mir noch nix gedacht. Ja, wie gesagt, ich hab das Gefühl, so jede Fünfte ist ein schlechtes Ohr dabei. Naja. Wir bleiben bei der Zwickelregion. Auf Platz 1 der schlimmsten Kleidungsstücke, für mich höchstpersönlich, sind Bodys, wo die Knöpf erstens ungemütlich sind und zweitens relativ weit hinten. Also man macht Bodys ja im Schritt zu, meistens mit so drei Druckknöpf. Und das nervt so absurd, wenn man dann bieseln geht und den Body dann wieder zumacht und die Knöpf viel zu weit hinten sind. Also mein Arm ist nicht so lang. Ich kann mir nicht so weit hinten. Es geht nicht, Leute. Wir haben in der Folge gar nicht mitgekriegt, dass du kurze Arme hast. Wie so ein T-Rex fühle ich mich da. Beim Rücken eincremen und beim Body zumachen. Naja. Naja, gut. Ich seh ein Muster. Es liegt wahrscheinlich wirklich an meine Arme. Schade eigentlich. Kommen wir zu die drei besten Kleidungsstücke in meinem Kleiderschrank und in meinem Herzen innen drin. Auf Platz 3 sind generell Accessoires. Ich find's einfach schön, wenn man noch ein kleines Halstüchlein hat oder nochmal, wenn das Outfit schon fertig ist, nochmal irgendeine Westen drüber oder halt einfach irgendeine Art von Accessoire. Ist a Westen ein Accessoire? Ich find schon. Das hab ich mich auch grad gefragt. Ich find schon, wenn das Outfit schon fertig ist, Du brauchst das net. Also wenn quasi Optik über Funktionalität geht, is für mich e Accessoire. Schau an. So e Giertel, den die Hosen eigentlich net braucht, den man nur tragt, weil er nett ausschaut, solche Sachen. Genau. Auf Platz 2 sind bei mir, jeder, der die Folge gehört hat, in der wir drüber reden, was wir attraktiv finden, weiß schon, ich lieb Hoodies. Und net nur an andere Leit, ich lieb's aa an mir. Ich find, Hoodies sind einfach gemütlich, schön, Kapuzen auf. Ich lieb so oversized Hoodies, wo man sich so einikuscheln kann. Mega gut. Aber sie brauchen aa Bauchtaschen, sonst bin ich zwider. Und auf Platz 1 der besten Kleidungsstücke auf der ganzen Welt sind Sweater. Also einfach quasi e Hoodie ohne Bauchtaschen und ohne Kapuzen. Lieben wir. Gern aa aus so e bissel em dickeren Stoff, die Ärmel aa so e bissel zu lang. Perfekt. Das fühl ich sehr. Bin ich großer Fan. Ja. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Verena. Ich fang an mit de drei schlimmsten Kleidungsstücke für mi. Auf Platz 3 der schlimmsten Kleidungsstücke für mi san Röhrenjeans. Ich küsse die Schnäbel der Gen Z, dass sie wieder en Schlabberlook zurückgebracht hat. Danke, danke, danke. Danke eich für weide Hosen. E Röhrenjeans tut nichts für mei Figur und e weide Hosen tut sehr viel dafür und dafür möcht ich eich von Herzen danken. Ich werd nie wieder was anderes anziehen. Auf Platz 2 der schlimmsten Kleidungsstücke für mi san Jumpsuits. Net, weil ich's net mag. Ich lieb Jumpsuits von ganzem Herzen. Die schauen richtig geil aus. Ich fühl mi richtig geil und richtig wohl in diese Dinger. Aber mei liebster Jumpsuit hat am Rücken drei Knepf. Oh. Also wenn du jetzt aufs Klo musst und es pressiert, also man muss echt rechtzeitig anfangen. Ist einfach so. Ich bring diese drei Knepf zu, mit meine Arm geht es. Ich bring's auch auf, aber es dauert einfach. Ich find, e Jumpsuit is nix, mit was man saufen geht. Da, wenn's dann besoffen bist, auf dem Klo, oh, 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 da wird's eng. Schwierig, schwierig. Ja, schwierig. Nein, hab ich auch noch nie ausprobiert. Doch, ich schon. Es war schlimm. Ja? Ja. Okay. Das war aber, der hat so kurze Beinchen gehabt. Und dann hab ich einfach hier, hab ich angezogen. Einfach angezogen, durchbieselt. Weißt, was ich mein? Nein. Doch. Ja, nein. Ja, ich hab mich ja net anbieselt dabei. Aber da war hinten, also der war quasi auf so einer Höhe, der Knopf, da wo Dress net hingekommen war. Ohne ihr. Ja, ohne meine Eincremehilfe. Ja. Und die besoffene Anja is auch nimmer hingekommen. Und dann hab ich mir gedacht, ich muss so dringend bieseln, was soll ich denn machen? Und dann is hier einfach am Hosenbein sauber rüberzogen worden. Das is hier der Lifehack. Wieder sehr viel Fetisch-Content, der hier umsonst produziert wird. Ja, gut. Also, wenn das dein Fetisch ist, dann hast du ja ganz andere Probleme. Pisse is, also ich würd sagen, nach Fiers is Pisse der Nummer 2 Kink in Deutschland. Ja, wurscht. Ja, find ich in Ordnung. Okay. Schenken wir euch. Ja. Den schenken wir euch, ja. Okay, dann auf Platz 1 der schlimmsten Kleidungsstücke für mi san Stringtangas. Nein. Geht net. Also die, wo wirklich nur Schnierl haben. Ja. Net, also ein normaler Tanga is okay, aber Stringtangas, die verschluckt mein Arsch. Es tut mir leid. Geht net. Ich glaub, die verschluckt jeder Arsch. Das ist ja der Sinn. Aber nicht so. Okay. Okay. Dann kommen wir zu die drei besten Kleidungsstücke für mi. Auf Platz 3 san kurze Hosen. Ich lieb kurze Hosen, weil erstens Sommer, zweitens kann man's auch mit Strumpfhosen und kurzer Hosen stylen. Lieb ich. Sie san lässig, sie san gemütlich. Und sie san auch schick, je nachdem. Auf Platz 2 der besten Kleidungsstücke für mi san Kappis. Ich lieb Kappis. Wenn man a gschissene Frisen hat, hockt man sich einfach a Kappe auf und schaut geil aus. Das ist gut. Und auf Platz 1 der besten Kleidungsstücke für mi san Hoodies. Wir haben's schon bei der Reis gehabt. Hoodies einfach geil. Ja. Und generell trag ich die wirklich sehr, sehr viel in meiner Freizeit. Anja, was sind denn deine Top 3 Kleidungsstücke und deine Flop 3 Kleidungsstücke? Also, auf Platz 3 der schlimmsten Kleidungsstücke für mich, privat persönlich, san Poloshirts. Oh, ja. Ich hab kein Problem damit, wenn das andere anhaben oder so. Ich find's auch okay, wenn man das zum Arbeiten anhat, okay. Aber es wird der Tag nicht kommen, an dem ich sag, heit trag ich privat ein Poloshirt. Das passiert nicht. Ja. Anja in 2 Jahren auf dem Weg zum Tennis. Ja. Mit so einem Poloshirt und so einem Reckerl. Ich weiß nicht, irgendwie schaut man in einem Poloshirt, es tut mir so leid, wenn ihr euch jetzt angegriffen fühlt, aber da spricht mein Kindheits-Ich wahrscheinlich aus mir, schaut man irgendwie spießig aus. Das fand ich als Kind schon sehr spießig und das hab ich irgendwie immer noch innen drin. Naja, dann kommen wir zum Platz 2 und das sag ich auch für mein Kindheits-Ich. Da redet tatsächlich die kleine Anja, weil in unserer Kindheit war das auch echt irgendwie ein bisschen ein Ding. Ich hab das Gefühl, jetzt vielleicht auch wieder ein bisschen. Und meine Mom wollte die mir immer kaufen, weil sie das so schön findet. Und ich hab die Krise gekriegt. Und deswegen, als hier erwachsener Mensch, erfülle ich meinem Kind den Traum und sag öffentlich: Korthosen. Find ich süß. Versteh ich dei Mama. Ich find das an Kindern unfassbar süß. Und ich find's, ja, ja. Ja, ich wollt aber nicht süß sein. Hallo. Ja, das muss man am Kind in dem Alter anziehen, wo das Kind noch nicht protestieren kann. Ja, das hab ich schon schnell, genau. Auf Platz 1 der schlimmsten Kleidungsstücke für mich ist so ein Hut mit so einem Nackenschutz. Also ich mein, an sich fühl ich's. Ich bin ja auch Redneck. Aber du musst durch. Das schaut einfach so blöd aus. Ja. Gut. Auf Platz 3 der besten Kleidungsstücke ist für mich das Dirndl. Da bist einfach schön angezogen damit. Es schmückt einfach jede Frau, jeder Figur. Es schmeichelt, es ist ein schönes Kleidungsstück. Das einzige Problem, und deswegen hab ich ja kurz überlegt, ob's auch auf meine schlimmsten Kleidungsstücke kommt, ist, dass man keine Luft kriegt da drin. Die Schneiderinnen, die sagen ja immer, wenn man sagt, oh, ist schon sehr eng, ah, müssen wir nur ein bisschen enger machen. Weil ein Dirndl sollt nicht so schlapprig an dir dran liegen. Das schaut blöd aus, zumindest in den Augen einer Oberbayerin. Das muss eng sein. Und dann sitzt man da in so einem Bierzelt und trinkt ein paar Maß, isst was sehr Deftiges und denkt einfach nur, dass man jetzt nur noch über seinen Busen atmen kann, also nur noch über seinen Ausschnitt, nur noch quasi so nach oben, weil ein Bauchatmen funktioniert nicht. Und ich hab das auch festgestellt, dass ich bei meine Auftritte keine Dirndl mehr tragen kann, weil man singt ja auch in den Bauch eine und da ist einfach bei mir so die Schürzen, das ist zu eng. Es geht nicht. Ich krieg da keine Luft, ich stirb regelmäßig auf der Bühne mit einem Dirndl. Also da muss ich leider die Herbert-Herzen brechen. Es wird keine Dirndl oder wahrscheinlich halt nimmer so oft Dirndl geben auf der Bühne bei mir. Sorry. Auch wenn's ja so nett ausschaut, ich weiß schon. Dann auf Platz 2 der besten Kleidungsstücke ist für mich ein weites T-Shirt. Yay. Da ja, perfekte Wahl getroffen. Ich mag oversized Shirts, ich mag vor allem so XXL-Shirts. Fühl ich mich wohl darin. Und auf Platz 1 der besten Kleidungsstücke ist für mich der Ännchen-Hut. Natürlich. Klar. Ähnlich wie beim Dirndl, da bist einfach angezogen. Er kleidet einfach, ja. Kannst nix sagen. Du schaust zwar aus, als hättest du auf jeden Fall 100 IQ-Punkte weniger, aber das ist auch genau der Charme von dem Hut. Ja, ja, das ist wahr. Richtig. Ich war letztes Jahr privat auf dem Superbloom-Festival in München und ich geh normalerweise, wenn dann nur auf Rock- oder Metal-Festivals oder auf Festivals, auf denen ich selber spiel. Und vielleicht nur Blasmusikfestival. Und ich war noch nie auf so eine Art Festival. Es war halt eher so Popmusik, tät ich jetzt mal sagen. Und ich hab gedacht, naja, Festival, da zieh ich meinen Ännchen-Hut auf, eh klar. Und dann war ich vor Ort. Und es war aber eher so ein Wir machen uns alle sehr, sehr schön Festival. Also da waren alle Frauen mit sehr schöne Outfits, so Cowboystiefeln und so und voll, ja, aufgestylt mit, also Glitzer und so im Gesicht. Und ich hab ein schwarzes Shirt gehabt und einen Entchenhut auf. Also ja. Aber du warst ozogen. Ja. Ich war auch ozogen, ja. Ja. Besonders gut vor allem. Eben. Naja, wer diese Woche auch wahrscheinlich besonders gut ozogen ist, und zwar, weil er einfach von innen strahlt, weil er seine Schönheit nach außen tragen wird, nach dieser Auszeichnung. Das ist der Wellensittich der Woche. Piep, piep, piep. Ach, leck mich doch an meiner Kloake. Liebe Wellensittiche, lasst's mir roden. Ihr seid schon wieder mega aufgeregt, ihr habt Herzklopfen. Ich hoff auch, dass dieser Wellensittich Herzklopfen hat, denn er ist immer einer unserer ersten Hörer. Und ich denk, wenn er das jetzt hört, hat er Herzklopfen. Es werd so 4, halb 5, 5 in der Früh sein. Und er werd uns schon ganz lange Nachrichten geschickt haben, weil er nämlich immer, während er hört, live kommentiert in unsere DMs und mit uns redt. Wir durchleben quasi jeden Donnerstag die komplette Folge nochmal, weil er minutiös antwortet in sehr vielen, sehr langen DMs. Da muss man sich dann immer unterm Tag einmal in Ruhe Zeit nehmen, um das durchzulesen. Das ist nämlich immer sehr unterhaltsam, was er sich denn denkt bei all unseren Aussagen. Na ja, du wirst das eh wissen. Ben, es bist du. Wer soll's denn sonst sein, als ob das nur jemand anders so krass machen darf, oder? Du coole Socke. Vielen, vielen herzlichen Dank für deinen Support und dass du immer so mit deinem ganzen Herzen dabei bist bei jeder einzelnen Folge. Danke dir. Danke dir. Wir schreiben dir im Lauf des Tages eine DM, du hast es wahrscheinlich eh schon gehört, du schreibst uns ja eh grad. Du kannst eigentlich auch gleich deine Adresse nachschicken, dann wird dir das Wellensittich-Brieferl gleich demnächst zugestellt. Vielen, vielen Dank für deinen Support. Merci. Merci. Dann würd ich sagen, es war wunderschön mit euch. Es war ein Fest. Schön, dass wir gut angezogen sind. Und wir sind doch auch nächste Woche wieder gut angezogen. In euren Ohren innen drin. Macht's es gut. Bis dann. Pfiat euch. Halt, halt, halt. Ich möcht noch was sagen. Ich möcht noch was sagen, ganz dringend. Ja. Ganz, ganz dringend. Ja, okay, okay. Und zwar, das ist jetzt was, um euer Leben quasi besser zu machen. Wer in der letzten Folge die Aussagen von uns am Ende nicht verstanden hat mit „Also dann, Erwin“, der gibt jetzt bei Spotify oder wo auch immer ihr Musik oder Podcasts hört, gibt jetzt ei Gerhard Polt, der Erwin. Diesen Sketch. Der ist einfach sehr, sehr treffend und sehr, sehr gut und der hat sich in unserem Sprachgebrauch zumindest sehr manifestiert. Also dann, Erwin, gell? Also nachher. Mach's also gut. Nachher. Erwin, ja, gell? Gibst uns noch 5 Sterne, ja? Ja, auf Spotify. 5 Sterne. Schreibst du? Auch bei Apple. Ja. Na. Und ja, folgst uns eh auf Insta, auf TikTok? Ach so, ja. Schreibst du da Kommentare? Aber es, ja. Ja. Aha. Gut, Wellensittich Stammtisch heißen wir über. Ah, weißt das eh. Ja. Ah ja, gut. Wie geht's die Kinder, Erwin? Nachher. Ladies. Macht's gut. Servus. Also na, na, so was hörst du nicht. Pfui Deifel, schalt aus das Klumpjetz.